Ich bin der Marc Tschanz und das ist Marc Tschanz Extended. Ich selber komme vom Berner Jura, der Sanji kommt von Pfäffiken, Schweiz, und der Fredo kommt von Gerzensee. Was uns auszeichnet: Wir machen mit traditionellen Instrumenten aller Gattung Musik. Das erste Stück ist Aller-Retour-Marsch. Das haben wir ausgewählt, weil es in unserem Repertoire eines der traditionellsten ist oder auch am traditionellsten tönt. Wir sind schon eher ein bisschen moderner unterwegs. Wir spielen wirklich genreübergreifend, von Volksmusik über Techno, Metal, Rock'n'Roll, ein bisschen Blues. Wirklich alles, was uns gefällt. Als Zweites spielen wir Intro. Wir spielen das immer am Anfang des Konzerts, weil es so ein bisschen unsere Bandbreite soll zeigen. Soll. Mitenand. Das ist doch typisch Volksmusik. Schön und vielseitig. Hat es euch auch so gut gefallen wie mir? Dann noch ein Like da und kommentiert und vor allem abonniert den Kanal. Mehr zur Volksmusik und zu unseren Traditionen hier rechts auf Play SRF. Viel Vergnügen!